Was ist das? Wo kommt die Musik her? Musik aus! Geht doch. Schon wieder die Musik. Von wo kommt die Musik? Oh. Will man in Ruhe mal eine rauchen und dann so ein Scheiß. Und damit herzlich willkommen zurück bei Soma. Und ich hau noch kurz meine Facecam nach rechts über. So. So. Alles klar. Und ich weiß nicht mehr ganz, wo ich letztes Mal stehen geblieben bin. Aber ich mag mich an irgendwelche Tunnel erinnern, wo wir durchgekrabbelt sind. Dort machen wir jetzt einfach mal weiter mit dem Durchkrabbeln. Also ich habe noch nichts wirklich Gruseliges gesehen oder so. Noch keinen Schockmoment gehabt, soviel ich weiß. Ziemlich sicher. Oh, Moment, ich muss da auf YouTube kurz auf meinen Kanal gehen wieder. Hoppla, das habe ich nicht wollen. Nein, nicht mein Verlauf, nicht meine Videos, mein Kanal. So, gut, dieser gut. So, oh, German Gamerin ist da. Das ist doch cool, das freut uns. Herzlich willkommen. Und nur für dich, Soma. Also, jetzt schauen wir mal, was da so abgeht in Soma. Was da jetzt überhaupt wirklich los ist. Und was wir zu tun haben. Was euch da will go Afrika kommen, Afrika, Alter, gib da in die Fresse, Bitch. So. Okay. Ich nehme da den Kopfhörer mal raus. Ah, schön, schön. Wenn man so neu mit reinkommt und man hat erstmal no plan, was, wie, wo. Die Mutter. Wenn ich da runter schaue, habe ich so ein schlechtes Gefühl. Weißt du, irgendwie wäre es ja auch noch cool, so eine Anzeige haben, wo ich dann da hin müsste. Also von dort bin ich ziemlich sicher gekommen. Ja, genau, da irgendwie so ein Roboter ausgesteckt, so. Okay, das heißt, ich muss da rüber. Dort ist zu. Ah, das Ding hat auch schon bessere Tage gesehen. Hörst du jetzt auf? Immer das Gewackel, wenn ich da durchlaufe. Gottverdammt. Au. Was ist das? Was ist da los? Oh! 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 Oh nein, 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 oh nein. Alter, das fängt schon gut an. Domi statt Zombie J, schreibt er. Ah, was für Zombie J, Mann. Ich bin der Zombie, Alter. Ich muss irgendwie dort rübergekommen. Au! Au! Oh. You cannot see me. I am hidden. Oh, fuck you, bitch! Ay, Ufer, Ufer, oh fuck! Oh. Willst mich verarschen? Ah, fuck! Oh nein! Das ist der einzige Weg, wo ich kann durchgehen kann. Oh. Da geht's nirgends hin. Oh. Ich hab nichts gemacht, ich bin's nicht gsi. Ich bin's nicht gsi. Oh. Alter! Alter. Ist kaputt. Amy, is that you? What happened to the pilot seat? Was? Anfassen. Okay. Ich habe immer noch keine Ahnung, was da abgeht oder so. Hallo? Everything from the ferrets to the top deck. If anyone ever sets their foot here again, they're gonna have a hell of a time. Run! Get the fuck away from me! You piece of shit. Das hat nicht gut getönt. Oh, das hat gar nicht gut getönt. Aha. Die Türe dort oben. Also ich kann dort oben raus. Ich kann aber auch da raus noch. What the hell happened to you? What are you? Are you blind? It's me, Carl. Carl Semken. Wrangler? Any of this sound familiar to you? No, actually. Well, thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything. Are you human? Shit, did my body give it away? I try hard staying a mystery. Yeah, I'm human. Are you? My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you knew. That makes us slightly less weird. Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. So, where are you exactly? Are you for real? I'm right here. See me waiting? Look at my hands. Hey, buddy. Okay. I'm just gonna be. I'm not seeing it. I see a machine, a robot talking. What the hell are you looking at? I'm here. See? Okay. I just didn't expect you to look like that. You're really hung up on appearances, you know that? How did you hurt yourself? Not sure. Blacked out pretty bad. Can't remember how I got here. What do you remember then? I was in the pilot seat, remoting a UH, UH? A universal helper. A robot like these things, but livelier. Anyway, I was just dealing with some heat shields and that's my last clear memory. You were remote controlling a robot. We do it all the time. Robots are too unaware to deal with some stuff. Intuition doesn't grow on motherboards. Did you maybe get trapped in the robot somehow? Your mind is pretty tightly wired to the helper, but nah, pretty far-fetched. Listen, I don't want to alarm you, but I think you might be trapped in a robot. I'm telling you, get your eyes checked. I'm right here. I see both my hands, both my feet. When you remote, all you see is like a video feed from the helper unit. Your own body is entirely out of the picture. Find someone who can help. I'm really hurting here. Go get some help. Alles klar, bre. Nicht mein Problem. Okay, ist ja gut. Für was soll ich denn da den Strom ausschalten? You okay? Hello? Hey. Can you hear me? Nö, okay. Ja gut. Hallo? Hello? Na gut, dann halt nicht, Arschloch. Oh God, he's dead? He's dead. Nein, er tut nur so. Der ist. Hä? Okay, dann nochmal zurück zu ihm. Also das ist der dort. Can you hear me? Hey, Scheiße. Ah, gut. Okay, wir gehen mal dahinter schauen, was da so auf uns wartet. Das sieht nicht gut aus. Das ist locked. Okay. Für etwas muss der kleine Raum da doch gut sein. Dahinter können wir nicht durch. Tja. Okay, dann wieder zurück, dann müssen wir dort die Treppe rauf. Doch nicht. Hä? Verstand das nicht. Okay, dann machen wir nochmal da das Ding da hinten, weil das ist, wie es aussieht, das Einzige, was man kann aktivieren kann. Im Moment. Ja. Ja, du bist ein Geist oder so, Alter. Chill mal das Leben. Jetzt aber komplett null Auswirkungen. Ich komme da irgendwie gerade voll nicht weiter. Ich hab da was gehört. Okay. Drei Zuschauer, herzlich willkommen. Alter. Hä? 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 Okay, also da gibt's nichts zu machen. Ja, da hinten haben wir nur den fluchende, schluchzende Roboter. Aber ja, diesen Dingen kann ich halt auch nichts machen. Hä? Leute, ich komme nicht raus. Ich habe echt keine Ahnung, was wir wo machen. Tut mir leid. Da hinten hat's noch... Ah nein. Dort kommen wir nicht rein. Ah. Okay. Alles gut. Mal ein bisschen ausprobieren hier. Warte, warte, jetzt ist mir gerade etwas eingefallen. Der Dude da hinten. Der hat doch so eine Karte. Und auf der Karte steht doch eine Nummer drauf. Da. 0722. Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. We're ready to go. I really hope we didn't mess anything up. I don't want to have to come back here again. Relax, it's over. We're going Theta. Maybe we should seal more blocks. I don't trust the helpers to let this place run in peace. We've sealed everything. Everything from the barracks to the comset. Und das Ganze jetzt nochmal von vorn. Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. We're ready to go. I really hope we didn't mess anything up. I don't want to have to come back here again. Relax, it's over. We're going Theta. Maybe we should seal more blocks. I don't trust the helpers to let this place run in peace. We've sealed everything. Everything from the barracks to the comm center. If anyone ever sets their foot here again, they're gonna have a hell of a time getting around. Carl! Das ist jetzt wieder das von vorher gewesen, irgendwie. So, wir gehen jetzt gleich nochmal da anschauen. 0735. Das steht auch nicht drauf, oder? Ah. 0735, 0722. Boah, hat mich gerade geschüttelt, ich muss noch pissen. Boah. Haha. Puh. Scheiße. Viel, viel, ne? Ah, ich muss dringend go pissen, Mann. Ein Moment, ein Moment. Ich bin gerade wieder da. Hopp, hoppla. So. Gut, bis grad. Hallo, me back. So. Gut, dann. Ah. Okay. Das ist die verschlossene Kammer dort hinten. Und das müsste das Ding dort vorne sein. Ah. Okay. So, dort ist nichts passiert. Da ist noch eine. Aha, okay. Eine Kurzvorstellung der CCRV-7 Blackbox. Diese Blackbox ist ein Präzisionsinstrument zur Beobachtung ihrer allgemeinen Verfassung. Sie misst vielerlei Daten von der Körpertemperatur bis zur Aktivität der Hirnstromwellen. Diese Informationen werden kontinuierlich an Wow gesendet, der Aufsichtseinheit von Pathos 2, damit Ihnen die Station in jeder Situation das angemessene Klima bereitstellen kann. Sehr angemessenes Klima. Für optimale Leistungen folgen Sie bitte den Autoinjektor-Anweisungen. So stellen Sie sicher, dass das Implantat ordnungsgemäß angewendet wird. Alles klar, also. Implantat und durchgedrehte Roboter und Nervenverbindungen zum Hirn mit Roboter und so weiter. Ey. Was ist das? Ach so. Licht. Alter, wie eklig das tönt, Mann. Okay, aber dort drinnen hat so, wie es aussieht, nichts mehr. Dann. Okay, dann gehen wir jetzt nochmal dort hinten schauen. Immer so Lärm da. Ah, jetzt kommt man auch da hinten. Sehr schön. E.T. Berühren. Yay! Ich kann das leuchtende Arschloch angelangt. Maybe hätten wir zuerst sollen lassen. Wir dachten, das System überlastet, wenn dieser Hebel betätigt wird. Ah, wenn Hallo? Nicht umdrehen. Digga. Wey, Leslie, was geht? Hier ist jetzt wo? Oh. Dort hinten kommt ja unser Kollege wieder. Bin wütend, warum? Map nicht geschafft. Doch nach knapp 2 Stunden, oder? Hätte geht er wieder hinterher. Okay. Da ist es nicht gsi, wo zu war. Oh. Oh nein. Ja, voll kommt er da durch. Wow, au! Huh. Hi. I am hidden. Oh fuck, aber wo ist denn die Kommunikationszentrale, ey? Alter. Wo könnte die gewesen sein? Ich weiß es. Laufen wir ihm nach. Wir probieren mal in den Raum reinzukommen, wo er hinläuft, wenn er da hin. Also wenn er nicht da hingeht. Ja, will meinen Bildschirm wieder ausschalten. Huh. Alles klar, Gamerin. Schön, bist du da gewesen, hat mich gefreut. Und freue mich darauf, wenn du nächstes Mal wieder dabei bist. Ich hoffe, du kannst gut schlafen. Und du weißt, wenn noch irgendwas ist, solltest du mich schon über PS können erreichen. Irgendwie. Prinzipiell müsste das noch möglich sein. So. Ja, im Notfall schreibst du mir einfach. Also, schlaf gut und schön bist du da gewesen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. So. Wir können jetzt da runter warten, bis dann wieder zurückgelaufen ist. Da rein. Oh nein, da kann ich nur Sachen auftun. Und dahinter ist auch nichts. Ja, Leute, ich habe keine Ahnung, wie es weitergeht. Darum würde ich sagen, tun wir da mal abspeichern und beenden. Meine Nerven ein bisschen beruhigen. Oh, fuck. Ja, und ich schaue dann mal noch, dass ich irgendwie herausfinde, wie es da noch weitergeht. Das kackt mir jetzt irgendwie recht an, Mann. Ey. Kommunikationszentrale, kommst aber nirgendwo an. Also, top. Vielleicht muss ich jetzt auch einfach wieder zurück. Maybe. Aber das probieren wir noch. Wir warten, bis der Dude wieder da reingelaufen ist. Dann probieren wir mal die Stege runterlaufen und schauen, was ganz unten ist. Weil vielleicht ja dort durch. I don't know. Maybe that's the way. So. Ja, jetzt kommt er da rein. Und wenn ich dann höre, dass er wieder rausläuft, gehen wir raus. Hindere gelaufen. Jetzt kehrt er um. Unsere Chance. Wir lassen den jetzt einfach dort oben. Und da unten ist nämlich wieder offen. Ist mir jetzt gerade so eingefallen, der ist ja auch irgendwie da raufgekommen. Da ist nix, ja. Kommunikationszentrale, wo ist die? Au. So. Okay. Und ich weiß immer noch nicht, wo durch. Das ist jetzt kaputt gegangen. Da hinten ist noch alles gut. Check ich nicht. Ich komme ja da nirgends rauf. Es ist nicht das dort oben Kommunikationszentrale. Nein. Ja, gut, dann bedanke ich mich da ganz herzlich fürs Zuschauen. Ich muss da mal schauen, wie es weitergeht. Ich komme überhaupt nicht raus. Also, in dem Fall, bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Ciao zusammen und gute Nacht. Ja, möchte beenden. So. Gut. So haben wir wenigstens das angebracht. Also, Peace!